Aber der Grund, warum jetzt diese Anko-Waffen so günstig verkauft werden, Kudo, Harbinger für 57, Cortana für 450 Millionen. Also jetzt ist es halt ziemlich sicher, weil die Leute einfach kurz vorm FEC einfach verkaufen wollen. Und weil es halt auch einfach keiner kauft, also beides. Aber ich denke, wenn du jetzt... Du wirst ja nicht mit Anko-Waffen im Lager auf dem FEC starten. Und jetzt spielen halt viel mehr Leute. Also wenn du sie jemals verkaufst, dann eher jetzt. Und nicht während dem FEC auf Borodeng oder auf den Original-Servern. Aber das ist eigentlich trotzdem ein extrem gutes Zeichen, weil das heißt ja, dass auf Borodeng bereits die meisten Leute versorgt sind mit Anko-Waffen. Das ist jetzt zwar in dem Fall nur Templar, also bei Blade wird es sicherlich anders aussehen. Aber das heißt ja trotzdem, dass viele Leute schon versorgt sind. Die meisten wahrscheinlich. Und das heißt, die Droprate ist unfassbar gut. Weil ich meine, selbst wenn ich auf dem FEC spielen werde, für eine cleane Herneswaffe musst du ja trotzdem noch mehrere 100 Millionen zahlen oder Milliarden, je nachdem welche Waffe. Und Herneswaffen sind fast 3 Jahre alt. Herneswaffen sind 2,5 Jahre alt. Und Anko-Waffen sind ein halbes Jahr alt. Und die Anko-Waffen sind dann fast schon auf dem Niveau, wo günstige oder die günstigeren Herneswaffen sind. Nicht alle Anko-Waffen natürlich, wie gesagt, aber manche. Und das reicht ja schon, um auf jeden Fall zu verstehen, dass die Dropraten ganz anders sind. Und das ist ja das, was für den FEC dann entscheidend sein wird. Dass eben die Preise auf dem FEC zum allerersten Mal nicht mehr, zumindest nicht langfristig, so exorbitant hoch sein werden, wie es die letzten 2 Jahre war. Also vor allem auf Lusakas Crystal bezogen. Weil die einfach so oft gedroppt werden, dass die Preise, egal wie krass die Leute es probieren, also die ersten Leute, die die Dungeons farmen, werden es ja bestimmt probieren, das irgendwie zu gatekeepen, die Preise irgendwie zu kontrollieren oder so, aber es wird halt einfach nicht funktionieren, weil die Droprate wird wahrscheinlich so krass gut sein, dass das einfach nicht funktionieren wird, weil einfach viel zu viel gedroppt werden wird und dann klappt das nicht. Also, hoffentlich. Und dann werden einfach die Preise langfristig zumindest viel günstiger sein als letztes Jahr. Und das heißt, jeder wird an seine Anko-Waffe kommen. Jeder, der genug gespielt hat, beziehungsweise jeder, der es wirklich will und wirklich probiert hat. Also ich meine, jemand wie Gerka, no front, aber jemand, der nur eine halbe Stunde am Tag spielt oder so, oder nur wenn er Zeit hat. Naja, also ich meine, wir leben hier nicht in einer Traumwelt, ja. Also ein bisschen grinden musst du schon. Aber solange du das tust, sage ich, außer es Blade ist der einzige, bei dem es wahrscheinlich immer noch schwieriger sein wird. Einfach weil er halt 2 Waffen braucht. Aber grundsätzlich sollte jeder eine gute Chance, eine realistische Chance haben, wenn er es wirklich probiert, wenn er wirklich grindet dafür, seine Anko-Waffe zu kriegen. Und ja, das beste Signal ist jetzt, dass die Waffen auf Borodeng, auf den Original-Servern, die Waffen schon so unfassbar günstig sind, bereits nach einem halben Jahr. Ein halbes Jahr nachdem Lusakas Crystal released war, da gab es manche Lusakas Crystal-Waffen ja gefühlt noch gar nicht. Also einige Leute haben immer ewig behauptet, es gibt keine Two-Hand Lusakas Crystal Axe. Ich habe das zwar persönlich immer nicht unbedingt geglaubt, weil ich mir dachte, wie kann das sein, dass eine Waffe gar nicht existiert, aber es haben echt viele Leute behauptet. Die hat Ewigkeiten angeblich gar nicht existiert, weil noch keine einzige gedroppt wurde. Und ich meine, ich weiß bis heute nicht, ob das wirklich stimmt oder gestimmt hat. Shit. Aber ist ja eigentlich egal. Denn Fakt ist auf jeden Fall, dass sie unfassbar selten waren. Und selbst wenn es eine gegeben hätte, man hätte halt 100 gebraucht, um alle zu versorgen. Oder halt auf jeden Fall mehr als 10, um mal anfangen zu können, den Preis irgendwie ein bisschen zu drücken oder so. Und das hat ja ewig gedauert. Und ich meine, jetzt sind eigentlich Lusakas Crystal-Waffen ja auch nur deswegen weniger wert geworden, weil es halt bessere Waffen gibt. Nicht, weil sie unseltener geworden sind. Und auf jeden Fall wird das so bei Anku nicht sein. Ach, die Power-Ups vom E-Sportler sind abgelaufen. No.